Hallo da draußen an alle lieben Christkinder, Nikoläuse und Weihnachtsmänner. Wir haben uns auch schon in Schale geworfen für diesen besonderen Abend. Wir wollen uns bei allen bedanken, besonders unseren lieben Kunden, für dieses grandiose erste Jahr. Hoffen, dass es im nächsten Jahr genauso toll weitergeht. Und wünschen euch allen vier Wände voller Winterzauber, ein friedliches Dach über dem Kopf und einen wundervollen Abend mit euren Liebsten. Bis nächstes Jahr. Ciao.